Bro, herzlich willkommen. Er hat zwei Bier. Warum hast du zwei Bier, Bro? Ja, dass ich mit dir aushalte. Da reichen dir schon zwei Bier, Alter. Ich mach schon auf Boxsofa. Ne, setz dich mal bitte wieder nach hinten. Setz mal, geh mal weg. Nein, alles gut. Was machst du so im wahren Leben? Außer Bier trinken, zwei... Ich weiß nichts anderes. Was schaffst du? Inno schrie mich einiger. Inno schrie mich einiger, super. Schrauben ein, Schrauben aus. Kolben ein, Kolben aus. Ich brauch gar kein Programm. Luca ist mein Programm. Mein Name, das war's von mir. Dankeschön.